Hallo ihr Lieben, heute möchte ich euch ein Smoky Eye Tutorial zeigen. Also ich bin absolut keine Smoky Eye Expertin, aber für 2 Wochen hat eine super liebe, bekannte Make-up Artist eine bei mir gemacht und ich dachte, was sie kann, kann ich auch. Und auch ohne Make-up Artist, weil ihr habt ja zu Hause auch keins. Und wenn ich das hinkriege, dann kriegt ihr das bestimmt auch hin. Es wird wiederum ein veganer Look sein, also ich verwende nur Hero. Ich habe mein Gesicht schon vorbereitet mit Hero Grundierung in Honeypon und ein bisschen in der Flash Blush, Concealer, Cora. Also, Schritt Nummer 1. Ich fange an mit den Hero All Over Brush, die 2, und nehme den Eyeshadow in Frequency von Hero, ist ein Pressed Eyeshadow. Es ist ein Silber, wie man es schon sehen kann. Und damit fange ich an als Basis. Die ist schon alleine ganz toll. Der nächste Schritt ist dann eine lose Puder, also Mineral Eyeshadow von Hero in der Farbe Grey Matters. Dafür nehme ich den gleichen Pinsel, nehme ein bisschen Puder im Deckel, erstmal auf die Hand. Und gehe dann in so eine Art Dreieck über den Knochen, ein bisschen nach oben und nach unten. Und es sieht jetzt ein bisschen hart aus. Guck mal, weil es ist nicht schön verblendet. Da haben wir aber einen Blenderpinsel. Einfach mit einem sauberen Pinsel, drehende Bewegungen. Sodass das schön verblendet. Ich glaube, das ist beim Smoky Eye Key, dass man einfach blendet. Drehende Bewegungen. Und schön mit nach oben, weil das macht so einen schönen Lift. So, das ist quasi die Basis. Geht eigentlich ziemlich schnell. Jetzt den Eyeliner-Pinsel. Eye Pencil Pitch in Black. In den Wasserlinien. Also ich mache einfach mit den schrägen Eyeliner-Pinsel, gehe ich über den Eyeliner mit ein bisschen Grey Matters und verblende und verbinde alle Farben. Ich gehe nochmal wieder so ein bisschen hier auf dem Knochen. Immer mit dem Finger an der Seite so eine Linie. Aber was für manche auch hilft, ist, dass die hier so ein Tissue oder Papier halten und dann... Und so steht fast schon der Basis, aber ich möchte gerne hier noch ein klein bisschen und hier noch was machen. Und dafür habe ich jetzt einen sauberen Pinsel und Hero Nice Eyes. Das ist ein weiß-silber. Ein bisschen Aufhellung hier in der Ecke. Und die nehme ich auch. Ich mache mal ein bisschen doller. Hier oben. Als Highlighter. Also ich finde es jetzt schon eigentlich ganz toll. Mal einmal verblenden. Was man aber auch machen kann, für mehr Metallic, ist, dass man die Grey Matters naast nochmal antupft hier jetzt. Ich nehme jetzt meinen Pinsel im Wasser und mache nochmal ein bisschen mehr Highlight. Ich zeige mal schon auf meine Hand, wie cool das aussieht. Dunkler auch vor allem. Und mache dann nochmal mit... Aber mir fehlt jetzt den helle Grauton. Und was machen wir? Wir machen einfach ein bisschen Nice Eyes mit dem Grey Matters. Die tue ich einfach hier in den Deckel mit rein. Und tada, wir haben ein Silber. Und dann gehen wir nochmal ganz leicht mit dem Blender. Wir uns auch nicht verschmieren. Wir brauchen nur noch Wimpertusche. Und dann sind die Augen fertig. Auch wiederum den Hero in Schwarz.
die einzige vegane Mascara bei uns, die ich liebe. Klein, aber fein. Und Smoky Eyes kann man natürlich mit jeder Farbe machen. Was auch ganz schön ist, zum Beispiel bei so grün-braune Augen, ist mit so Schokobraun, Mauve, lila Töne zu arbeiten. Noch was auf meine Lippen. Dafür nehme ich You von Hero, Liquid Lip Paint, wieder auf der Hand. Die vermische ich mit Lip Balm, weil mir das sonst zu stark ist. Und ich finde sowieso bei so einem krassen Augen-Make-up, da will man ja auch nicht Fokus auf die Lippen haben. Ich bin auch großer Fan von Bloom, so ein Lipshine von Hermes. Aber die ist ja nicht vegan. Ich möchte heute euch nur vegane Sachen zeigen. Deswegen kreiere ich hier quasi meine eigene Lipshine Bloom mit vegane Lipbalm von Amazingy en een Liquid Lip Paint. So, das ist mein Smoky Eye Tutorial für euch. Das war doch nicht so schwierig, glaube ich, oder? Also hab einfach keine Angst. Es kann nicht so viel passieren mit dem losen Puder. Man kann sie nass verwenden, trocken. Spiel einfach damit. Guck nach deiner Augenform, auch immer wichtig. Und probier es auch gerne mit anderen Farben aus. Ich finde es mit den silbernen Tönen echt ganz festlich. Und ich zeige auch nochmal, wie es mit den Haaren los ist. Also, ich bin ready to rumble und ich würde den Feiertag rocken. Ich hoffe, euch auch.